Ja, gleich ist nichts mehr davon da, ne? Ein schönes Feuerchen, ne? Ja, schon. Wie geht's dir? Oh, jetzt müssten wir Marshmallows haben. Und das wär's. Wer rennt? Ein paar Würstchen. So, jetzt gib mal Geld, ich gehe einkaufen. Obwohl Marshmallows wandern. Jetzt Sascha und ich sind pleite. Alle in Sicherheit. Sascha, komm, hol mal Geld. Ja, lass mal Marshmallows holen. Tja. Schönes Feuerchen, ne? Das Holz fängt sogar Feuer. Krass. Aber nicht mehr lange. Ist noch Heu da? Du hast jetzt schon alles draufgeschmissen. Das sieht geil aus. Der Mann und, Unter der Flamme. der Mann und das Feuer. Mann unter Feuer. Moinsen. Was willst du denn da? Kann man ja gar nicht erkennen. Das war's. Sammelt! Nee. Komm, lauf noch mal schnell hin. Nee. Hier, guck mal. Oh, guck mal, wie viel das ist. Stimmt ja aber auch. Ey, wie teuer sind Marshmallows? Das weiß ich doch nicht. Ich habe noch nie welche geholt. Was kostet das, 1 Euro? Hast du 2 Euro? Nee, Dann gebe ich dir 1 Euro. ich muss Geld. Ich habe erst morgen oder übermorgen. Also morgen habe ich Geld, aber das muss ich Sascha geben. Und dann habe ich jetzt wieder Freitag. Und das bisschen willst du dann auch draufschmeißen. Getrocknetes Gras. Ja, so ist das. Und nicht das gute Marihuana, ne? So, jetzt. Oh, das sieht aber schon so aus, ey. Jetzt mal einen ordentlichen Zug nehmen. Aber du hast es wieder zum Brennen gekriegt. Das ist ja auch was Schönes. Boah, So, guck mal, da auf dem Berg ist ganz viel, Sascha. Ich wollte hier überall Rasen mähen. Ja, dann hol doch. Nö, ich will nicht dreckig machen. Oha. so, jetzt noch eine große Decke, können wir Rauchzeichen machen. Hey, ja, hey, ja. Und der nächste Schub kommt. So, jetzt reizt aber, glaube ich. Ich will Marshmallows. Ja, Gib mal welche kaufen. gibt's bei Edeka. Ja, gib mal welche kaufen. Nö. Ich leg dann auf Samstag das Geld für die Kiste dazu. Wie teuer ist eine Kiste? Ich rechne jetzt mal einfach mit 20 Euro. Ja, dann macht jeder 10. Nee. Nee. Wie viel hast du für die Kiste bezahlt, Sascha? Kerzen 15 Euro. Plus Pfand. Ja, Inbegriff, oder? Nee. 14 Euro irgendwas kostet das Becks ja so eine Kiste plus Pfand. Bei Edeka jedenfalls. Die Preise, die da stehen, sind ja immer ohne Pfand. Warum stehe ich denn hier ganz alleine? Also holt heute keine Marshmallows? Würde ballern? Ja, aber Sascha, wir beide sind pleite. Und das Feuer ist bis dahin aus. Nee, dafür halte ich mein Versprechen, dass ich es anhalte. Irgendwie. Oh. Guck dir mal jetzt die Rauchentwicklung an. Die Nachbarn freuen sich. Hört mal auf die Nachbarn. Scheiß mal auf die Nachbarn heißt hier, warte mal. Siehst du, Sascha wird sogar dafür sorgen, dass das Feuer anbleibt. Solange einer von uns bei Edeka ist. Das müsste ja der schnellste gehen. Das sind nur die Jungs.
Jetzt ist es ein bisschen schneller, hat man ja den Tag am Steintor gesehen. Wow. Das war auch mal eine Ausnahme. Und die Sascha hier den einen Tag angelaufen kam, als ihr einkaufen gehen wolltet, war auch nicht schlecht. Ja, aber ich muss mich aufs Feuer kümmern. War trotzdem nicht schlecht, so schnell. Wegen meinem Portemonnaie, ne? Ich habe mich voll gewundert, dass ich plötzlich nicht so lange Gärten. gesehen habe. Endlose Weiten. Und überhaupt nichts los. Da brennen gerade ein paar Ameisen. Egal. Haben wir ja unsere Hexen. Hexenverbrennung. Ich hab da was vorgeschmissen. Also irgendwie haben wir jetzt mehr Rauch als Feuer. Wir haben doch kein Holz. Los! Nicht mehr los. Machen Fett, so. Machen gar nicht fest. Das ist ja fast nur Zucker. Gut. Trotzdem ungesund. Also holen wir nichts, okay. Jo. Kannst du jetzt auch ausklinkeln. Ja, nicht. Also für Rauchzeichen ist es jetzt in Ordnung. Jetzt nochmal reinpusten, damit es sich auch entfacht. Du schwitzt ja. Also ich würde es gut sein lassen, hat keinen Ja. Zweck mehr. Boah, alter Schwede. Chris, hast du Taschentücher? Nein. Boah, stinkt. Irgendwo Chris mit? Wohin? Na, stolz? Sowieso.